Wir backen heute Blätterteig-Snack, salzig. Das brauchen du für die Zubereitung. Ein Backblech. Ein Backpapier. Ein Messer. Ein Esslöffel. Ein Teelöffel. Und eine kleine Schale. Zutaten: eine Packung Blätterteig, eine Dose Tomaten gestückelt, 100 Gramm geriebene Emmentaler, eine Packung Rindersalami, etwas Milch, Backofen auf 180 Grad Luft vorheizen. Backpapier aufs Backblech legen. Blätterteig auf Tisch ausrollen. In 10 Teile schneiden. Tomatendose öffnen. Emmentaler in kleinen Schüssel füllen. Auf jedes Teil ein Esslöffel Tomaten verteilen. Auf jedes Teil ein Teelöffel Emmentaler. Auf jedes Teil 2 Scheiben Salami legen. Teile zusammenklappen, Teile auf dem Backblech legen. Teile mit Milch betröffeln. Blech in Ofen auf zweite Schiene vom Unter schieben. Blätterteig Taschen etwa 15 Minuten backen. Gut. Appetit. Guten Appetit. Guten Appetit, sorry.